Jo, was geht? Ihr schaut meinen Blog und willkommen zu einer weiteren Review. Und zwar diesmal zum bald erscheinenden dritten Album der Band Love A, Jagd und Hund. Viel Spaß! Also denk, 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 nochmal nach, lieber Staat. Die Menschen kaufen sich Affen. Denk, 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 nochmal nach, lieber Staat. Jagd und Hund kommt auf Rookie Records raus, geht ein bisschen mehr als 39 Minuten und bietet 12 Songs und vorneweg. Das Album ist ziemlich, ziemlich gut geworden. Wer Love A davon noch nicht kannte, Love A machen irgendwas Indie-Rock, Indie-Punk, wobei die Platte definitiv Indie-Punk ist, da sie im Vergleich zum Vorgänger sehr viel mehr Druck hat, sehr viel mehr Bass. Sie ist viel rotziger produziert, hier auch da mal ein bisschen Verzerrung. Gefällt mir persönlich richtig, richtig gut, finde ich besser als den Vorgänger. Ich habe das beides mal noch ein bisschen in Konkurrenz zueinander gehört. Und ich glaube, auch die Band ist sehr zufrieden mit der Produktion, denn sie hat Fake-Studio-Tagebücher, in denen sie sich über sich selbst ein bisschen lustig macht, veröffentlicht. Und ich glaube, die Band hatte Spaß und sowas macht man eigentlich nicht, wenn man mit der Produktion nicht zufrieden ist. Textlich ist das Ganze, Love A war immer so ein bisschen depressiv, schon ziemlich krasser Romantikkiller, angepisst von der Gesellschaft und das Ganze ist weiterhin in der Kerbe und extrem resigniert an manchen Teilen, habe ich das Gefühl. Die Leichtfüßigkeit, die vor allem auf dem ersten Album da war, die noch ein bisschen mit Witz, Humor, mit ein bisschen Ella Badge, ihr seid alle Kacke, drin war, ist auf dem Album fast komplett verloren gegangen. Zumindest höre ich das so raus. Es ist wirklich eher resigniert, es ist mit wenig Hoffnung und macht das ganz, ganz fantastisch. Für alle, die wirklich schlecht gelaunte deutsche Lyrik haben möchten, die sich so ein bisschen in sich eingekehrte Lyrik wollen und die dann Spaß haben, sowas zu hören, die werden richtig, richtig glücklich sein und gleichzeitig ist die Lyrik aber noch so geschrieben, beziehungsweise sind die Texte noch so, dass das live auf jeden Fall krass mitsingbar wird. Das wird richtig, richtig cool und ist auf jeden Fall eine Kunst für sich. Mir persönlich hätte ein bisschen mehr Leichtfüßigkeit gefallen, also ich hätte ein bisschen mehr Witz und Humor noch in der ganzen Sache gewünscht, aber vielleicht habe ich das auch nur überhört. Zusammenfassend kann man einfach sagen, Love A bieten einen rotzigen Indie-Punk-Sound mit extrem frustrierten Texten. Ich glaube, unglücklich sein hat sich noch nie so wunderschön angehört. Bis dahin, haut rein! Gut Ding hat Weile haben.